merken wirst. Okay, also. Ja, nochmal Hallo alle im blauen Lager. Wir sind hier beim zweiten Interview und heute haben wir schon fast hoheitlichen Besuch bei uns. Der gute Sucre hat zugesagt, ein Interview zu geben und deswegen jetzt einfach mal zu ihm. So, also, hallo erstmal. Hola amigo, hola zusammen, todas. Sehr Schön, schön. dass ihr zugucken dürft, wenn ich da bin. Wunderbar, du bist viel mehr in der Rolle als ich, aber das ist wunderbar. Ähm, ja, dann komme ich auch direkt zu einer ersten Frage, weil ich habe mir hier natürlich so kleine Notizen gemacht und da schreibe ich immer den Namen von der Person auf, die ich interviewe und ich war mir eine kurze Zeit überhaupt nicht sicher, wie buchstabiert man eigentlich Sucre? Ich sage, da ich nicht so gut schreiben kann, ich sage mal, mein Name ist Zucker, das M steht für leidenschaftlich. Und das buchstabiert man E-G-A-H, glaube ich. Oh Gott, ich könnte das Interview jetzt schon beenden. Es wird nicht viel besser, es kann nicht viel besser werden. Das ist Ich schon. glaube, Moment, ich habe hier Notizen, ich habe ja auch Zettel und Ja, Stift, nur ja, falls das hier aus dem Ruder läuft. Ne? ja, wunderbar, wunderbar. Ich glaube, man buchstabiert es Z-Y-K-K-A-R. Okay, wunderbar. Sie haben es hier zuerst gehört. Ähm, ja, nee, das ist sehr schön. Aber vorher, bevor wir zu sehr in die Details von Sucre gehen, nochmal einfach an dich, ne, als Spieler. Ne, wer bist du genau? Woher kommst du? Etc. Gib mal so ein bisschen für Leute, die dich noch nicht so gut kennen, wie ich das bis jetzt erfahren durfte. Ich bin Flo oder die meisten nennen mich Fuchs, F-U-X-X. Ich wohne in Münster und labe jetzt seit, ich glaube mittlerweile dann jetzt auch schon 10 Jahren, zumindest so nach Drachenfestrechnung. Habe damals auf der Irasolus angefangen, in einem ganz kleinen Rahmen oder in einer ganz kleinen Rolle. Bin dann zum Adjutant der Capitana Vincenza Verani geworden und habe dann versucht, über Konflikt, Intrigenspiel mit anderen Kapitänen mir mein eigenes Kommando auf der Caida del Sol zu ermöglichen. Ich mache nebenberuflich quasi mache ich noch einen Lab-Podcast, Lab Parababa, zusammen mit dem Phil, der mittlerweile auch in meiner Crew spielt oder in unserer Crew. Meine ist ganz falsch gesagt, in unserer Crew. Ja, und so bewege ich mich durch die ganzen Lab-Genres von Endzeit mittlerweile, wie wir ja vorletztes Ja, Wochenende ja. festgestellt haben, über Western, was gibt's noch? Ne, Western, Endzeit und natürlich Fantasy und im Fantasy vor allem Piraten. Ja, es ist sehr schön, weil du warst so gut. Man merkt direkt, dass du Podcasts und so machst, direkter Profi, weil du hast es geschafft, 4 meiner Fragen, die, ne, wer bist du? Und dann so, ne, seit wann labst du? Wie bist du dazu gekommen? Wie bist du damals ins blaue Lager gekommen? Das waren alles Fragen und den Podcast wollte ich auch mal kurz ansprechen. Aber das hast du einfach nur als Profi direkt aus dem Handgelenk. Das ist sehr Ist, schön. ist nett, dass du das Profi nennst. Ich würde es Laberbacke nennen. Okay. Ja, aber dann nochmal ganz kurz zu deinem Podcast, ne? Was für Themen behandelt ihr denn da so? Ähm, alles. Also es gibt ja ganz viele coole Lab-Podcasts, Mhm. finde ich, in Deutschland. Viele machen mehr den Schwerpunkt so auf Do-it-yourself und auf Informationen. Wir nehmen genau die andere Gewichtung. Wir geben zwar auch Informationen raus, aber setzen den Schwerpunkt einfach auf Unterhaltung, weil wir gesagt haben, die meisten, die uns anhören, sind wahrscheinlich schon Laper, die länger lapen und was sollen wir denen erzählen, wie man einen Knopf annäht. Darum machen wir viel so. Wir machen Rumverkostungen, wir erzählen über die Cons, wo wir waren, machen manchmal von dort auch Interviews oder so Kurzaufnahmen. Wir haben Gäste aus der Szene immer bei uns zu verschiedenen Themen, die wir mal so gezielt besprechen oder philosophieren auch einfach so wirklich Podcast-like drauf los und gucken, wo es uns irgendwann hinträgt, was die Lab-Themen angeht. Machen aber auch mal Ausflüge zu Pen Paper oder Online-Rollenspielen. Ja, und dazwischen ganz viel Bullshit. Das klingt sehr, sehr gut. Besonders habe ich gehört, dass die Episoden mit den Rumverkostungen sehr Ja. interessant werden sollen, desto länger der Abend wird. Ne? Also Mhm. du schickst mir später noch mal einen Link zu, Gerne, dann gerne. werden wir das hier
mit einfügen, dass die Leute, die dann ein bisschen Interesse bekommen haben, dass die da auch mal sehen können, was du da so machst. Okay, dann habe ich eine Frage, die darfst du aber erst viel später beantworten. Mhm. Und zwar Ich hast du eine notiere Frage, hast du eine Frage an mich? Das kann ITWOT sein. Wenn du mehrere. nichts, ja, wunderbar. Wenn ich, Ähm, ja. gut, Ach, ne? später erst. Ja, Ja. genau, das soll so zum Ende kommen, weil äh, es kann ja sein, dass du dann während des Interviews noch eine andere Frage dir einfällt und so. Dann das so, Mhm. ja, Moment, dann kannst du mich am Ende das alles fragen. Aber erstmal geht es ja um dich Mhm. und da frage ich mich einfach mal, wie bist du damals im blauen Lager eigentlich Richter geworden? Du bist ja jetzt der oder einer von den Einer beiden? von, Ja, einer von beiden. okay, gut. Ja, die anderen beiden mögen mir verzeihen und du bist der Einzige, der mir jetzt zuerst eingefallen ist. Aber ich bin ja auch, ne, ich meine, DF hat das letzte Mal 2019 stattgefunden und Mhm. ich war 2018 das letzte Mal auf dem DF als Spieler. Deswegen, Mhm. da hat sich ja auch sicherlich hier und da was getan. Aber ja, wie bist du damals Richter geworden? Ich glaube, wir haben damals meine Crew losgeschickt mit alle Möglichkeiten auftun, wie wir hier mehr Macht anhäufen können. Mhm. Und irgendjemand ist dann an Antonius Bozwari gekommen, der damals dann noch Richter war. Und er war auch der Einzige, glaube ich, der da noch Richter war. Und weil für ihn klar war, er möchte das blaue Lager zum nächsten Jahr verlassen, hat er halt neue gesucht. Und wir haben ja im Blauen so ein bisschen die Vorgabe, neue Richter werden durch einen alten Richter vorgeschlagen und dann durch den blauen Avatar und den Captain Table bestätigt. Und dann habe ich ein Jahr quasi mit noch einem anderen zusammen Lehre gemacht und habe ihn dann einfach mal so ein bisschen begleitet, drauf geguckt, was ist so wichtig, um mich dann am Ende davon dann nämlich zum Richter bestätigen zu lassen. Mhm. Und das haben wir jetzt lustig fortgeführt, weswegen wir dann auch wieder schnell 3 Leute geworden sind. Und wir beschäftigen uns, glaube ich, also entweder machen wir auch viel zusammen, zum Beispiel auf dem letzten EF hatten wir eine komplette Verhandlung nur mit spanischen Crews, die wir dann auf Englisch geführt haben. Mhm. Das war nochmal herausfordernd, der Sprache wegen. Aber war geil, hat Bock Mhm. gemacht. Cooles Spiel. Ja, ähm, äh, ich hatte da noch eine andere Frage. Wie gesagt, ich habe meinen Fragenkatalog, da hatte ich eben noch eine etwas andere Frage. Aber okay, vielleicht fällt sie mir gleich nochmal ein. Ähm, nee, Moment, jetzt ist sie mir schon eingefallen. Ne, also du machst es auch so ein bisschen mit, man versucht die Ernsthaftigkeit in der Rolle, also besonders als Richter, beizubehalten, aber auch ein bisschen Klamauk mit drin zu sein. Hm, würde ich so gar nicht sagen. Ich versuche immer ganz viel, ich sag ja auch manchmal im Podcast, ich mag nichts weniger als Slapstick im Lab. Also Mhm, wenn sich Humor ergibt, dann rein aus der Rolle. Aber sowas wie, ich habe neulich jetzt noch in der Folge gesagt, dieses Bernd das Boot, mhm, zieht sich nicht mal ein Mundwinkel hoch bei mir bei diesem Slapstick. okay. Und ich versuche mehr in dieser Rolle, weil es ja potenziell eine Machtrolle ist, Mhm, Spiel zu fördern zwischen, mein Charakter will am Ende des Tages einfach nur genug Kohle abgreifen und mhm, bestochen und Gefallen bekommen und versuche das entsprechend immer zu suggerieren und auch einfach nur konsequent zu sein, so mhm, dass jeder, selbst der eigentlich verlieren würde, die Möglichkeit hätte, bei so einem Richter, bei so einem Gericht zu gewinnen. Oder okay. ich die beiden dann irgendwie, die aneinander geraten, indem ich beiden Mhm, sage, ja, ey, meine Hände sind offen, ne? Sorgt mal für mhm. die ausgleichende Gerechtigkeit oder sowas. Ja, sehr schön. Ja, okay, nee, aber das ist gut, weil dann, das ist sehr schön, ne, so, wie ist es denn so als Spieler dann auf einmal in einer Rolle zu sein, wo du Richter bist und du musst eine Verhandlung führen, du musst auch am Ende ein Urteil sprechen. Ist Mhm. das, kam dir das ja einfach? Findest du das manchmal sehr schwer? Was ist so da dein Erlebnis bis jetzt gewesen? Es kommt so ein bisschen natürlich auf die Verhandlung an, also Mhm, auch auf den Themengehalt. Prinzipiell habe ich kein Problem damit, eine Entscheidung zu treffen, mhm, dafür gerade zu stehen, egal welche Konsequenz da kommt. Ähm, womit ich mich dann manchmal schwerer tue, ist, wenn es sehr schnell entschieden werden muss, weil ich mir dann nicht so gut die Gedanken drüber machen kann, wie kann ich mit mhm. dem Richtspruch das beste Spielangebot für beide Seiten rausholen. Ah ja. Oder auch im Zweifel für mich, indem ich wissentlich für den entscheide, der Schwächere ist, wohlweislich, dass der Stärkere dann auch sagen kann, okay, Zucker, jetzt haben wir beide ein Problem. So, und darauf Mhm. lege ich es ja Ja, auch ja. manchmal an. Nee, nee, das ist sehr schön. Also nutzt die Rolle wirklich, um nicht um einfach nur schlicht Richter zu sein, sondern eigentlich um Spiel zu generieren oder ähm,
ja, zu fördern und so weiter. Das ist sehr schön. Hast du Genau. auch schon so mal Feedback bekommen, also so aus dem OT raus, wo die Leute sagen, also ich fand die Verhandlung richtig geil, oder dass sie sagen, wow, das war eigentlich, da hast du genau richtig geurteilt, das war quasi, ich lag unrecht und er hatte recht und du hast genau richtig geurteilt. Mhm. Also das größte und meiste Feedback bekomme ich von meiner eigenen Crew, die sagt, hör auf, Richter zu sein, du bist zu oft unterwegs. ähm, Ansonsten, ich glaube, es ist gemischt. Ich versuche immer grundsätzlich, wie überall beim Lab, so wenig Bühne wie möglich zu nehmen bei sowas und Mhm. so eine Verhandlung so knackig wie möglich abzuhandeln. Das trifft nicht immer alle Geschmäcker. Manche haben ja zum Beispiel sich Anwälte eingekauft, IT, die Mhm. dann Plädoyers haben und ich merke, also ich versuche immer zu gucken, wie ist der Blickkontakt mit allen Umstehenden? Werden es zu lange Monologe? Mhm. Ähm, Nimmt das Ganze jetzt zu viel Raum ein, dann versuche ich es im Zweifel zu begrenzen, indem ich einfach ein Assi bin, in die Luft schieße oder auf den Tisch haue und sage, so, Ruhe jetzt, ich mache jetzt mein Urteil. Ähm, Ich glaube, ich habe sowohl schon gehört von Leuten, die sagen, oh, das war jetzt ein bisschen lang, Mhm. genauso wie Leute, die sagten, nee, war richtig cool, hat richtig Bock gemacht, du bist ein richtiger Wichser. Aber das mit einem Ja. im bester, in lobendster Form, das Ja, Wichser. der Charakter ist ein Ja, Wichser und es genau, war der toll, dass Charakter. du es so, Ja. ja, ja, sehr schön, sehr schön. Okay. Gut, gut. So, ich mache jetzt mal kurz hier. Gut, dann machen wir jetzt auch weiter. Dann erzähl uns doch mal eine Geschichte von dir, egal ob jetzt einfach als Sucre oder vielleicht auch einer als Richter, die dir einfach besonders in Erinnerung geblieben ist. Oh, Ude Lelly. Mhm. Gibt ja mal viel, was gut und was spannend ist. Mm, oh, also doch eine Sache, da war ich noch nicht Captain, da Mhm. war ich mit Vincenza unterwegs und mehr so als ihr Leibwächter. Und wir sind am kupfernen Tor vorbeigelaufen. Wir waren nur zwei Leibwächter und sie. Mhm. Und dann kam halt so ein Fünf-Mann-Geschwader. Und ich weiß, dass ich jetzt nicht der allerschlechteste Kämpfer bin. Ich bin aber auch bei weitem vor allem nicht gut mit Säbelwaffen. Ich bin ein Messerstecher und ein Infighter. Mhm. Ähm, und dann hieß es, ja, jetzt müssen wir unseren Captain auch mal beschützen. Gott sei Dank hatten die nur einen Bogenschützen. Und das war, also, es sah hundertprozentig nicht filmreif aus, aber es fühlte sich filmreif an. Denn ich weiß noch, dass ich dann mein Wurfmesser zu dem Bogenschützen warf. Den habe ich damit zumindest verzögert am Mhm. Schießen. Der hat sich dann einen neuen Pfeil aufgelegt. In der Sekunde konnte ich dann mit dem Säbel einen der anderen weghauen. Der andere Leibwächter ist auf 3 der anderen losgegangen. Dann war ich schon beim Bogenschützen, habe auf den eingestochen und mit der anderen Hand noch meine Knarre gezogen, dem anderen, der wiederum den anderen Leibwächter, Aslife, Mhm. Grüße gehen raus, angreifen wollte, in den Rücken geschossen. Und dann lagen da auf einmal 5 Kupferne. Und man sah selbst in den Augen unserer Kapitana, die sagte, ja, eigentlich dachte ich, wir sind jetzt tot, dass das wohl beeindruckend war, wie wir das geregelt haben. So Ja, einen ja. schönen, also Grüße gehen natürlich raus auch an die Kupfernen, die das ja Mhm. alles mitgetragen haben, dass Ja. wir uns da so cool fühlen durften. Aber das war eine coole Szene. Ja, ich weiß genau, was du meinst, so, wo man immer sagt, von dem eigenen Blickwinkel war das Mhm. total episch und so. Ich weiß noch, einer meiner ersten Kämpfe, wo ich habe gegen einen Paladin gekämpft, also ich Mhm. und 6 andere. Ne? Und der hat das richtig geil ausgespielt, aber gab es einfach eine Szene, wo ich hochgesprungen bin und dann so, zack, ihm so auf die Schulter schlagen konnte, wo ich sage, das sah so geil aus. Und Mhm. wenn ich ziemlich sicher bin, wäre das gefilmt worden und hätte man es mir gezeigt, hätte ich gesagt, ja, okay, das müssen wir nicht nochmal sehen. Aber aus meiner Perspektive ging Mhm. das alles richtig geil und Der so. innere Blickwinkel Neo von Genau, Matrix, von außen genau. ein Rentner, der versucht, eine Stufe zu erklimmen. Ja, sehr, sehr schön. Okay, dann, ähm, okay, ich überspringe eine Frage mal. Die will Mhm. ich eigentlich als nächstes stellen. Ne? Dann einfach mal so, ne, wir hatten ja jetzt eine ziemlich lange Corona-Pause und alles. Gott sei Dank scheint das jetzt so sich dem Ende zu neigen. Gab es irgendwie so eine Sache, wo du sagtest, ne, damit bist du besonders gut zurechtgekommen oder das hat dir besonders gut geholfen über diese Corona-Zeit, wie Mhm. du das alles so ohne deine regelmäßige Dosis Lab überbrücken konntest? Ja, zum einen ich glaube, das war letztes Jahr, diese Epic Lab Battle Gruppe. Mhm. Die fand ich sehr, sehr cool. Die hat sehr viel Spaß gemacht, weil da auch
wirklich jeder was gemacht hat. Zu 99% auch Leute, die nicht mal privat Rap hören und die dann auch einfach nur von der Webcam irgendwas runtergerappt haben. Ist das von der Rap-Qualität und sowas krass? Nein, aber von der Mühe und von der Leidenschaft, die dahinter steckte, fand ich alles echt cool. Das hat Spaß gemacht und ganz viel Pen and Paper, also auch Pen and Paper aus mit Lab-Charakteren oder mit Lab-Settings. So, das hat mir viel durch die Pandemie so geholfen als Methadon. Ja, nee, ist interessant, weil ne, jeder von uns ist das ja ganz anders zurechtgekommen. Ich weiß, das erste Jahr war noch aus der Sicht das einfachste für mich, weil ne, du hattest halt, die Erinnerung war noch relativ frisch und so weiter. Und ne, das erste Jahr, da war Netflix auch noch nicht, ich hatte noch nicht alles angeguckt. Also, ja. Hast du denn viel Pen and Paper oder sowas in der Zeit gespielt? Du überspringst, du bist erst später dran. Du weißt, ich bin ein Freund von Dialog, nicht Monolog. Ich weiß, total. Aber eben ne, so, ich hatte eine Zeit lang oder immer noch in dem Kodex von meiner Mannschaft, ne, man darf niemals Witze machen, während der Captain trinkt. Das ist damals entstanden, weil damals war ich selber noch nicht Captain. Ich war nur derjenige, der die Regeln aufgeschrieben hat. Und ich habe einen Witz gemacht und das Mädel, das unser Captain war, es ist ihr aus der Nase gekommen und danach, nein, keiner darf einen Witz machen, während ich trinke. Ja. Und wie du siehst, ist es also, und manchmal sind es ja noch nicht mal die richtigen. Es ist einfach genau in dem falschen Moment. Genau in dem falschen Moment wird gelacht. Ja. Deswegen warte ich jetzt immer mit dem Lustigen, bevor du. Ja, also, dass du mit dem Trinken fertig bist, bevor ich mit irgendetwas Lustigem komme. Keine Sorge, der arrogante Zucker würde sagen, du hast recht, das ist respektvoll, aber auf wichtige Menschen wartet selbst Humor. Ja, sehr schön. Ja, ich weiß schon, warum oder generell, also, warum Cykra ein schöner Charakter ist, mit dem man spielen kann und so. Okay, dann, ja, das haben wir übersprungen. Dann, ja. Hast du Wünsche und Ziele fürs kommende DF, wo du sagst, das wollte ich immer eigentlich schon mal machen und dieses DF, besonders wo es jetzt mal ein längeres ist, da hat man auch mal die Zeit, das zu machen? Und das spielt so ein bisschen auf die Richtersache an. Und das ist kein Spoiler, weil ich das hier und da schon mal benannt habe. Ich habe ganz fest die Absicht, den Richterposten abzugeben, weil ich denke, auch 4 Jahre ist jetzt auch mal genug. Ja. Ich propagiere mal ganz groß, dass auch neue Leute und neue Gruppen und andere Charaktere eine Bühne haben sollten. Also sollte ich auch alles dafür tun, dass das so ist. Und habe da einen ganz guten Plan gefasst, wie ich also ich habe schon in den letzten 2 Jahren immer Leute mitgenommen, so in Form von hör mal jetzt zu bei so Richtersachen, um zu gucken, ist das was für die, damit sie auch gucken konnten, ist das was für ist das was für sie, und werde jetzt dann im kommenden Jahr rumlaufen, um zu gucken, wer wird mir denn am meisten dafür zahlen, dass ich ihn oder sie vorschlage, um Richter zu werden und zu protegieren. Wunderbar. Und abseits, und abseits davon, dadurch dann ein bisschen mehr Zeit zu haben für meine Crew und eben diese ganzen Crew-Sachen. Ich glaube, ich habe das letzte Mal selber an Überfallkommandos in der Nacht dran teilgenommen. Das war auch 2018, 2017. Und davor halt immer nur meine Leute geschickt und ich habe halt selber Bock an so einer Scheiße, ne? Nee. Ich weiß, das kann richtig Spaß machen. Ich habe einmal an einer solchen Aktion teilgenommen. Da wollten wir ein Lager infiltrieren. Und das hat nicht geklappt aus irgendwelchen Gründen. Irgendwie die Leute, die uns reinlassen sollten, hatten da nicht die Torwache. Wir sind zum nächsten Lager gegangen, wo wir etwas machen wollten. Und insgesamt, glaube ich, haben wir 3-4 Stunden sind wir nur über die Felder gegangen und haben dann uns Sachen ausgegangen. Am Ende ist nichts passiert. Sind wir mit total leeren Händen nach Hause gekommen. Aber trotzdem so einfach, weil du stehst die ganze Zeit unter Strom, weil jeden Moment könnte ja etwas passieren. Ja. Man war zwar dann so ein bisschen enttäuscht, aber so generell in der Situation für diese 3 Stunden hatte ich interessantes Spiel. Und das ist ja, Lab ist ja nicht nur immer Erfolge, sondern manchmal hast du auch Misserfolge und so. Ne? Und Fantasie. Also umso mehr du ja dann mit diesem Adrenalin und in der Leidenschaft da drin hängst in diesen Momenten, weil es könnte ja jetzt irgendeine Gelegenheit passieren, also musst du wach bleiben. Umso mehr lebt das ja auch, finde ich. Ja. Gut, dann
das könnte jetzt ein sehr riskantes Thema sein. Try me. Vorhersagung zum Wetter. Ich hoffe natürlich Lasersonne. Ich bin Okay. einer der wenigen, die tierisch auf 35 Grad im Schatten stehen. Umso schwitziger, umso besser. Dann riechen nämlich alle Menschen gleich. Ah, ja. Das ist eine sehr schöne Antwort. Ne? So habe ich das gar nicht noch geguckt. Ich mag auch immer die Lasersonne, weil ich immer generell ne, so nur im Leinenhemd und so unterwegs bin. Da sage ich, ne, ich komme damit zurecht und ich dann immer gesagt hatte, ja, desto heißer das Wetter ist, desto größeren Vorteil haben die Blauen in den Kämpfen, weil die anderen Lager mit den ganzen Schwergerüsteten, die wollen nicht raus, Ist so. verständlicherweise. Ne? Und Mhm. so, ich sage, ne, ich nehme jeden Vorteil, den ich kriegen kann, ob ich ihn mir Mhm. verdient habe oder nicht. Na, ich finde, die Spielverlagerung als jemand, ich bin ja jemand, der echt lange spielt und meistens ja auch noch bis in die Mhm. Morgenstunden, ähm, dadurch, dass es so heiß ist, sind weniger Leute tagsüber besonders aktiv und dann erst so irgendwie in den Abend- und Mhm. späteren Abendstunden, so ab 8, Ja. 9, 10, 11, beginnt nochmal so eine ganz andere Form, Aktivität an Spiel, die Mhm. vorher mehr so Feiern in der Stadt war, ist jetzt nochmal viel mehr Spiel, weil die Leute das dann aufholen. Dadurch habe ich auch die Möglichkeit, auch abends noch viel mehr krasses Spiel zu finden, als Mhm. jetzt nur, wir singen und machen Messerstechereien im durstigen Dolch. Mhm. Ja, verstehe. Nee, das ist gut. Ja, dann gebe ich dir jetzt die Wahl. Willst du jetzt die Fragen an mich stellen oder wollen wir noch? Ich habe hier nämlich, ich habe auf einer Internetseite so gefunden, da kann man einfach Fragen generieren, total random Fragen. Und da hätte ich ein paar und die kannst du ITWOT beantworten. Das wäre Ich, ich wäre für einen Kompromiss, mein Lieber. Dadurch, dass okay. du dir hier diese ganze Mühe machst. Ich Mhm. stelle dir jetzt zwei Fragen, die ich habe, an Ja. dich. Und Mhm. danach machen wir das von der Internetseite, Mhm. jeder abwechselnd eine Frage. Sehr gerne. Machen wir das so. Okay. Ich kenne ja jetzt deinen Charakter Timotheus auch schon ein paar Jahre. Ja. Was ist die Motivation für einen Timotheus, morgens aus dem Bett aufzustehen? Moment, da muss ich. Was ist die Motivation, dass. Okay, es ist eine gute Frage. Ähm, also der eigentliche Grund, warum ich als Tim aufstehe, ist, weil die Sonne anfängt zu scheinen und es im Zelt hell wird. Und ich bin jemand, ich brauche eigentlich völlige Dunkelheit. Ne? Mir wurde mal von jemand gesagt, der die dubiose Ehre hatte, eine Nacht mit mir zu verbringen. Du bist auch ein Vampir, du schläfst in einem Sarg. Ne? Da darf kein Lichtstrahl darf da reinkommen. Das stimmt so. Mhm. Deswegen, wenn dann so um 6 Uhr oder 7 Uhr morgens die Sonne aufgeht, das Zelt einfach hell wird, dann wache ich auf und dann muss ich aufstehen. Mhm. Und die Motivation für Timotheus könnte man sagen, das ist noch so viel Arbeit vom gestrigen Tag, die erledigt werden muss, dass einfach so, ja, wenn ich jetzt anfange, dann kann ich das machen. Und es ist komisch, ne? So manchmal die Arbeit, die Timotheus so antreibt, ist eigentlich das sehr so einfach in jedes Lager gehen und mit den Leuten mal zu sprechen und einfach zu sehen, was die Situation, was die Stimmung da ist. Das ist irgendwie, das finde ich immer sehr wichtig, den Puls im Lager so ein bisschen zu spüren. Ne? Manchmal ist es, Leute sind genervt wegen Sachen oder haben einfach Fragen wegen Sachen. Das ist immer sehr wichtig und das dauert einfach so viel Zeit, wenn ich manchmal so, ich habe immer so eine IT-Karte, wo ich die ganzen Lager und so aufgeschrieben habe und dann sage ich, okay, ich fange jetzt an, ich gehe hier hin, ich gehe einmal durchs ganze Lager durch. Da weiß ich einfach, ich habe mindestens 3 Stunden, bevor ich durchs blaue Lager gegangen bin. Selbst wenn Mhm. die Gespräche nur sehr kurz sind. Und dann musst du noch an andere Punkte gehen, mit Leuten austauschen, also sei es jetzt die Hafenmeisterei, sei es am Kraftplatz. Einfach, es gibt immer so Punkte, wo du sein kannst und mit Leuten reden kannst und sehr viel Information die Hand oder das Hirn tauscht, wenn man so will. Ne? Mhm. Also das erste, wo ich meistens hingehe, wenn ich dann morgens aufstehe, ist einfach runter zum Tor und einfach mal checke, ne, was ist so in den letzten Stunden passiert. War irgendetwas Besonderes los? Ja, nein. Okay, und dann gehe ich weiter zum nächsten Punkt. Und Mhm. weil die Sache ist, sobald du quasi damit fertig bist,
müsstest du rein technisch sofort wieder von vorne anfangen, weil das kontinuierlich, ne, so. Und deswegen so ist das immer so, okay, ne, steh auf, zieh dich an, geh runter zum Tor und dann fängst du einfach deine Runde an. Mhm. So, das ist so, was mich antreibt. Warum mich das ITWOT antreibt, frage ich mich selber manchmal. Das kann ich jetzt nicht beantworten. Mhm. Vielleicht und daran anknüpfend wäre mal die Frage, wie sehr ist Timotheus ein Idealist, was die blauen Tugenden angeht? Idealist. Ist er ein Idealist? Das ist auch eine gute Frage. Ähm, Ich glaube, er ist ein Idealist, aber nicht bewusst oder dass, wenn es ihm bewusst ist, er es nicht sein will, bewusst. Ne? Mhm. So, Mhm. ähm, es ist einfach irgendwie der, ne, besonders so, glaube ich, auch die Anfänge des Charakters, da waren er noch mal viel schroffer, viel raubeiniger und so weiter, aber einfach, ne, so einfach durch die Tatsache, dass er Verantwortung im Lager in seiner Crew hatte, einfach, ne, so, wenn du einfach nur Matrose bist, dann machst du deine Arbeit und danach kümmerst du dich um dich selber. Als Mhm. Captain machst du deine Arbeit und da musst du, auch wenn du Freizeit hast, musst du immer noch im Hinterkopf ein bisschen haben, ich muss mich jetzt um meine Crew kümmern, ne? ITWOT. Und einfach da wächst du dran. Und dann, als ich, wahrscheinlich am krassesten, als ich Anführer der Sturmflut wurde, da sind einfach so viele, weil du hast so viele Möglichkeiten gesehen und auch dann so viel Verantwortung, die du mittragen musstest für so viele Leute. Weil ne, manchmal kam auch negatives Feedback, ITWOT, wo du einfach gesagt hast, okay, ich muss da jetzt mal hingehen und das klären. Gab mal eine Situation, da war der durstige Dolch zum Beispiel nicht sehr erfreut über die Sturmflut. Muss ich auch sagen, hinterher zu Recht. Aber ne, das habe ich erst hinterher erlebt und sobald ich das wusste, dass es so Unzufriedenheit gab, habe ich das auch geklärt. Das Problem war, also nicht aus meiner Sicht, sondern für Den Mistress Dolch? Cutthroat, Mhm. war, dass ich das gehört habe, während ich im Zuba saß. Und Mhm. sie quasi Mhm. direkt vorm Zuba stand und das gesagt hatte und auf einmal ein nackter Timotheus quasi neben ihr stand und sofort das Problem geklärt hat. Ne? Also Mhm. wenn solche Situationen sind, solche Persönlichkeiten oder Institutionen, da kann man nicht warten auf Hosen und so etwas. Da muss sofort geklärt werden. Hosen sind was für Landratten. Ja, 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 genau. Und sie hat mir auch hinterher gesagt, das war irgendwie eine sehr einprägsame Erinnerung an mich. Und ja, ne, also ja, ich denke, insgesamt ist Timotheus wahrscheinlich ein Idealist. Er würde sich aber schämen, es zuzugeben. Ne? Also IT wird er es niemals zugeben, sondern ja, ne, dann würde er sicherlich sagen, ja, ich mache das wie Sucre. Desto mehr Macht ich habe, desto mehr Geld kann ich am Ende absahnen. Das ist doch alles nur für mich. Und irgendwann delegiere ich das alles. Und dann ruhe ich mich auf meinen Lorbeeren aus und werde immer so erzählen, ne, so, das nennst du viel Arbeit, ich habe damals das und das gemacht. Also, das würde er zumindest behaupten, aber Mhm. ja, wir werden sehen, ob das jemals kommt. So, Ich das hätte noch eine an dann. Timotheus selber. Das ist etwas, das wir IT seit ein, zwei Jahren immer bei uns an der KAIDA-Tafel spielen, Hm, um uns die Zeit zu vertreiben und auch kennenzulernen. okay. Wir sagen immer, wir haben ja sechs Tugenden bei Hm, uns im blauen Lager. Wenn du drei davon ranken müsstest, von eins, die gilt am meisten für dich, dann die zweite, dann die dritte. hm. Welche wären das bei Timotheus? Als alter Sturmflut-Anführer und Sturmflutler sind es Tollkühnheit und Verantwortung. Ne? So die Sturmflut hat immer wieder Sachen geleistet. Ich weiß, gab immer wieder mal Kritik, ihr sterbt viel zu früh, ihr werft euer Leben weg, dies und das. Aber die Sache ist, ne, die Sturmflut riskiert halt immer wieder Mhm. alles. Ne? Und es ist auch nie gegeben, dass die Sturmflut am Ende aus dem Nimbus wieder rauskommt. Gab auch Vorfälle, wo wir mit weniger Leuten rausgekommen sind, als reingegangen sind. Es war Ist ja selten, auch aber es ist risikobehaftet. genau. Ne? Und wir hatten auch eine Zeit lang so ein Ritual, dass die Sturmflut vor dem DF, bevor die Kämpfe wirklich losgehen, so ein kleines Ritual an ihrem Grabstein macht
und einfach wirklich dafür betet, bitte lass uns überleben, ne? So dass Mhm. so immer nach draußen, ja, wir fürchten weder Tod noch Teufel, aber innerlich so, scheiße, ich habe doch ein bisschen Mhm. Schiss. Ne? So wollten wir immer so mit reinbringen ein bisschen. Das heißt, Und tollkühn wäre das der Haupt, also das Erste. ja, das ist das Erste, ne? So, und das Zweite ist dann eben die Verantwortung, ne? Wenn du Sachen machst, dann musst du auch dafür gerade stehen, ne? Wenn Mhm. es gut oder schlecht ausgeht. Ne? Das ist dann eben, ne, wir riskieren unser Leben und wenn es Zeit ist zu zahlen mit dem Leben, dann ist es halt so. Aber auch so generell für andere Sachen, die wir gemacht haben, ne? Ähm, Da haben wir dann auch gesagt, ja, wenn wir Scheiße bauen, dann stehen wir auch dafür gerade. Ne? Mhm. Gab verschiedene Situationen. Einmal, da wurden wir beschuldigt, zu Unrecht, dass wir ein Fass Rum vom durstigen Dolch geklaut hätten. Und dann mussten wir ein Ritual Zu machen. Unrecht. Ja, zu Unrecht, weil das Fass Rum hatten wir nicht geklaut. Wir hatten ein anderes Fass Rum ein anderes Mal geklaut. Oder eher, das Fass rum wollten die Dolchler während einer Belagerung aufs Tor werfen und zur Explosion bringen. Und wir haben das Mhm. Fass rum gerettet vom durstigen Dolch und dann, klug wie wir sind, nun mal als Sturmflutler im durstigen Dolch versteckt. Ne? Mhm. Ähm, ja, und in dem Fall hatten wir das Fass nicht geklaut. Wir mussten ein Ritual machen, wo der ganze Alkohol aus unserem Körper in ein Fass Rum fokussiert wurde. Und das war einfach sehr schön, so dieses Ritual zu machen, weil am Ende die ganze Sturmflut nüchtern spielen musste. Und dann so sind wir den Weg zum durstigen Dolch hochgegangen und jeder musste sich gegenseitig stützen, weil wir es nicht gewohnt waren, so hoch zum Dolch zu gehen. Und das war einfach so, ne, teilweise ernst und teilweise Klamauk und so. Mhm. Ja, das haben wir halt immer, das war unser Spiel. Und Mhm. ne, da haben wir die Verantwortung halt gezogen, ne, für, ne, ja, okay, wir waren es nicht, aber es ist etwas, was wir gemacht Mhm. haben können. Also gut, wir machen es jetzt einfach, ne? Aber das heißt, Timotheus ist jemand, der, wenn er was macht, dafür auch die Verantwortung dann generell übernimmt. Definitiv, Mhm. definitiv. Und das Dritte? Das dritte, ja, dann die Lebensfreude, ne? Weil die anderen zwei Sachen, warum riskierst du dein Leben? Warum stehst du für Scheiße gerade, wenn du nicht am Ende auch das Leben genießen willst? Also, das sind die drei Mhm. Sachen und ne, je nach Situation würde sich die Reihenfolge auch ein bisschen ändern. Ne? Aber Ja. so ungefähr, so, das sind so die drei Sachen und ungefähr auch die Reihenfolge. Mhm. Ich habe mal irgendjemanden, mit dem ich das gespielt habe, am Tisch, weil es mir oder einem Zucker in dem Moment, weil es ja IT war, zu platt, wirkte wie eine Plattitüde. Der sagte als allererstes, ja, natürlich die Freiheit. Und sagt, halt dein Maul. Ja, ja. Ja, und ich meine, du könntest auch sagen, ne, diese drei Sachen oder diese drei Tugenden sind nur möglich unter dem einen Hauptaspekt der Freiheit und werden auch angetrieben teilweise unter dem Hauptaspekt Gier. Ne? So, du bist Mhm. tollkühn und riskierst den Das Banküberfall, damit du das Geld hast, um die vernetzt sich Lebensfreude. Ne? halt. Ja, Vernetzt sich halt. Du kannst ja auch allein als Captain theoretisch immer sagen, ja, ich übernehme immer eine gewisse Verantwortung. Ich bin der Vater mhm. für meine Crew halt, ne? Ja, Wenn die das Gefühl haben, ich wäre das nicht, dann stechen die mir Messer in den Rücken. ja. Gut. Ja, aber dann bist du jetzt wieder dran mit Mhm. Fragen. Und ich habe hier ein paar Fragen. Wähle mal zwei Nummern zwischen 1 bis 5. Die 1 und Mhm. die 3. Die 1 und die 3. Okay. Ähm, Fragen sind in Englisch, aber das kriegen wir schon hin. What would be the best and worst part of being a cat in your opinion? Was wäre das Beste und Schlechteste daran, eine Katze zu sein? Ich glaube, das Beste daran ist, dass man sich genauso bitchy und ignorant benehmen kann, wie ein Pirat das tut. Okay, ja. Dass du, vor allem wenn du ein guter Pirat bist, dann liebt man dich auch noch dafür, dass du dem anderen in die Ecke kackst. So, das ist das Beste daran, eine Katze zu sein. Und das Schlechteste daran, eine Katze zu sein, ist eine Katze zu sein. Als Hundemensch muss ich das so sagen. Ja, nee, ich mag die Antworten sehr. Wäre nicht meine gewesen, aber jetzt, wo ich sie gehört habe, kann ich sie so unterschreiben. Das ist gut. Okay, und die 3 war das, ne?
Mhm. Okay. What's the best comeback you ever heard? Was, ja, Comeback, ne, so Gegenargument, Antwort, die du jemals gehört hattest. Schlag A, kräftige Gegenantwort. Hm. Oh, ich bin selten maultot. Oh, ich musste überlegen. Ich glaube, das Also war. bei dir akzeptiere ich auch das Beste, was du selbst mal gemacht hast, wo du so, weil ich kenne das manchmal so, du antwortest schon und das hinterher realisiert dein Hirn, ach scheiße, das wäre ja richtig clever, was ich da gesagt habe. Nein, ich glaube, in dem Fall war es was von einem Kupfernen. Bei Mhm. dem 2019 gab es ja diesen Tugenden-Wettstreit. Mhm. Und da war der Kupferne ja mit mir im Finale. Und der hat, ich kann dir nicht mehr sagen, was es war, aber der hat mir eine Riposte geliefert, wo ich sagte, Senior, Okay. amtlich. Ah, nee, es war keine verbale Riposte, es war, sondern da ging's, man hat ja so ein Ei bekommen, das musste Mhm. man bis zum Ende safe verwahren. Mhm. So, und dann legte ich meins auf den Tisch, er seins. Und guckt der Schiedsrichter und sagt, ja, ist ein Gleichstand. Dann holte er noch, so mit so einem ganz Mhm. fiesen Grinsen, so noch eins raus und dann noch eins. Und guckte mich an, wo ich schon dachte, allein, dass er überhaupt als Kupferner noch Backup-Eier hat, war nicht schlecht. Und dann habe ich meine anderen 5 rausgeholt und dann war vorbei. Aber ich fand das von dem Kupfernen so geil, der hat das so super gemacht. Super. Hochachtung dafür. Ja, sehr cool, sehr cool. Okay. Ja, nee, ich hatte einmal eine Situation, da, ich glaube, das war auf einer Nachcon, auf der blauen Nachcon gewesen. Ich glaube, 2015 oder sowas muss das gewesen sein. Für alle, die zuhören, ne? Eine Erinnerung aus 2015. Ja, nee, ich habe in letzter Zeit viel so gesagt, wo einfach Erinnerungen kamen und das war immer 2012. Und die so, erinnerst du dich noch an irgendetwas, was nach Danach passiert ist. 2012 gekommen ist? Und so, ja, hier ist einer. Das war nur die Nachcon, aber trotzdem. Und da gab es dann auch so verschiedene Teams haben sich gebildet und du musstest verschiedene Wettstreite machen. Sehr legendär war der Bogenschießwettbewerb, weil die ganzen Bogenschützen mussten auf Äpfel schießen und keiner hat den Apfel getroffen. Mhm. Und wir dann schon überlegt haben, benutzen wir diese Technologie, ne, so gegen als Schutzschild gegen Pfeile auf dem DF, ne, jeder trägt so einen So ein Apfel, Apfel. ne, und dann wirst du nicht mehr getroffen und so. Aber dann gab es so einen Wettstreit über, ja, du musstest die Tugenden des blauen Lagers quasi preisen und so. Und ich war, glaube ich, als Dritter oder Vierter. Also einfach, es waren ein paar Leute vor mir dran und ich hatte gesagt, ja, wie machst du das? Ja, Freiheit ist wie Rum, ne? Wenn du einmal ein bisschen davon hattest, dann willst du mehr trinken, ne? Und es füllt dich mit Mut und das, einfach so Mhm. etwas. Und dann steht der Typ direkt vor mir auf und er redet und sagt, Freiheit ist wie Wein. Und er redet quasi genau das, was ich sagen wollte. Und ich so, scheiße. Das kann, wenn ich jetzt aufstehe und das, ne, ich hatte überlegt, ne, mache ich das? Und dann so, ja, wieso? Das ist doch so das Blauste, ne, so hier eine Piratenkopie einfach, ne? Ich habe nur ein, zwei Sachen ausgetauscht, aber sonst, ne, dass ich dann behaupte, das ist, was ich, ne, warum ist der Weg der Blau, aber habe ich ja nicht gemacht, aber ich bin dann einfach aufgestanden und während ich aufstehe und immer noch so viel war und denke mal, scheiße, was machst du jetzt? Ist mir ganz schnell eingefallen, Moment, da ist doch eine Sache. Und dann habe ich einfach in den Raum gerufen, ne, wo ist denn die Jury? Wo sitzt denn die Jury? Und die haben so Handkuppen. Dann habe ich einfach in meine Tasche gegriffen, Kupfer, ihn hingeschmissen und mich wieder gesetzt. Und mehr habe ich nicht. Ich habe nur gefragt, wo ist die Jury und dann mich wieder gesetzt. Und wie es wurde es gesagt, irgendwie so etwas in die Richtung, ne? Für seine kreative Darlegung des blauen Weges kriegt Timotheus den zweiten Platz. Ja, also irgendwie zweiten, vielleicht auch dritten, ich weiß nicht mehr genau. Ich weiß definitiv nicht den ersten, aber einfach für die kreative Darlegung. Und ja, Voll gut. ja, Voll gut. ja, gut. So, und jetzt kannst du noch mal zwischen eins und 8 wählen. Die Für 8. die Sorry. 8. Ja, okay. Ja. Okay, if you could have any person become a member of your family, who would you choose? Also wenn du irgendjemand, der nicht Teil deiner Familie ist, auswählen könntest, wen würdest du auswählen, Teil deiner Familie zu werden? Boah. Und hier merke ich nur mal schnell an, als ich diese Frage aufgeschrieben hatte, hatte ich mir gedacht, wenn du im Kopfmoment zwei Leute hast, behalt's für dich. Eine Person wird genannt, weil ansonsten hast du am Ende einen sehr guten Freund und einen ehemaligen Freund. Mhm. Boah, das ist schwer. Als Hurensohn, der Mhm. Zucker ja ist die Familie eh sehr groß.
Ich glaube doch, ein Zücker würde sagen, sein erster Mat, weil die einfach sich so dicke sind. Vollkommen in Ordnung. Nee, gut. Ja, dann kommt gleich noch meine letzte Frage und jetzt kannst du, wenn du willst, deine restlichen Fragen noch an mich stellen, wenn Ja, du welche hast. ähm, äh, was war denn Timotheus traurigstes oder witzig, also je nachdem, egal wie, Erlebnis als Torwache? Erlebnis als Torwache. Moment, das traurigste oder witzigste als Torwache. Da müsste ich wirklich so zurück nach 2012 und so, weil bis dahin hatte ich regelmäßig Torwache gemacht und seitdem hin und wieder immer noch, aber nicht allzu oft wie eben ganz am Anfang, weil ich dann einfach hatte ich so viele andere Jobs. So vielleicht eins der lustigsten Sachen. Nee, das kann ich nicht sagen. Das kann ich nicht sagen. Ähm, ja, eine andere Sache. Es war weder so lustig noch traurig. Es war aber eine Sache, wo da war Timotheus mal sehr kurz sehr, sehr glücklich. Ich bin irgendwie aus dem Lager gegangen, um einfach mal, ich wollte irgendwas checken, irgendwas draußen auf dem Feld. Und ich höre im Rausgehen noch so die Spanier rufen, weil die hatten die Torwache. So, jetzt machen wir das Tor zu und jetzt kommt keiner mehr rein. Keiner. Ne? Und ich bin auf dem Feld, ich komme zurück nach 15 Minuten, was auch immer ich da gucken wollte. Es war nicht wichtig, einfach vielleicht so irgendeine Schlacht oder Belagerung, irgendwas wollte ich auschecken. Und ich komme zurück und dann kommt ja so weil es war abends, es war dunkel, dann kommt der Punkt, wo du so, man sieht, dass da jemand kommt, aber man erkennt die Person noch nicht. Mhm. Und so, und dann so, Achtung, da kommt jemand. Und so, dann kam ich in den Lichtschein und ne, ist noch das alte Tor, so mit den Gitterstäben und der Spanier, der eben noch so geschrien hat, sieht mich, sagt, oh, der darf rein. Und so, Das ist oh, Fame. he can come in, he can come in. Und so, das war so wirklich, wo ich dachte so, oh ja, es ist zwar totaler Ego-Trip und alles, aber immer noch besser als nichts. Pirat! Ja, ja, das ist so wirklich. Und ne, so, ich musste noch nicht mal anhalten. Es ist einfach, ich bin in einen durchgegangen, bis ich am Tor ankam, war das Tor schon wieder geöffnet für mich. Und so, da habe ich gesagt, Mhm. oh yeah. Oh yeah. Diesen Moment, wenn man den Mhm. filmen würde, der sähe einfach nur episch aus. Mhm. Der würde einfach nur episch aussehen. Den könnte ich nicht. Ne, wie gesagt, Gott sei Dank hat ihn keiner gefilmt. Aber ja, das war so eins meiner besten Erlebnisse mit der Torwache. Mhm. Und wenn Timotheus einen Tag lang blauer Drache wäre, was wäre sein erster Erlass? Sein erster Erlass. Ja, es wäre auch, glaube ich, der erste. Also, es kommt jetzt, was man unter Erlass versteht, weil ich glaube, es wäre der allererste Erlass des blauen Avatars. Weil der blaue Avatar ja keine Erlässe macht. Deswegen, was wäre sein erster Erlass? Also Timotheus würde es hassen, in dieser Situation zu sein. Der blaue Avatar würde es hassen, dass Timotheus in dieser Situation ist, was Timotheus wieder gefallen würde. Aber ich glaube, wenn überhaupt, dann würde Timotheus erlassen, dass der blaue Avatar keinen Erlass zu machen hat. Pfui, pfui. Also hier, nee, nix. Dafür ist der Avatar nicht da, dazu bin ich nicht da, um Avatar zu. Also ja, so irgendwie so etwas in diese Richtung. Oder etwas total Banales, ne? So Kuchen. Mhm. Mittwoch. Ja, was ist deiner? Mittwoch, ja, ja. Und Kuchen, ja, ja. Irgendwie so etwas, ne? So, dafür bin ich nicht da. Mhm. Es ist eine fiese Frage, Ja. weil so viele Antworten wären irgendwie möglich, wären teilweise auch richtig. Und deswegen, glaube ich, müsste ich auch so irgendwie in diese Richtung gehen, weil man kann keine ernsthafte Antwort geben oder so. Das wäre Ist ja in eh meinen eine Augen Momentaufnahme der Entwicklung des Charakters zu dem Zeitpunkt. vielleicht auch.
Na, aber einfach so, einfach der Gedanke, so viel Verantwortung. Nee. Ja, Darum ist Verantwortung nur auf Platz 3. ja, ja, also ich habe ja kein Problem mit Verantwortung, aber so viel Verantwortung. Ja, Ja, das wär's. okay, nee, also hat mir gefallen die Fragen. Dann kommen wir jetzt zur letzten Sache. Ist keine richtige Frage, aber ist einfach nochmal eine Möglichkeit für dich. Grüße ans Lager. Wen oder welche Gruppe willst du grüßen? Erstmal das ganze blaue Lager, denn wir sind die krassesten. Wir sind vor allem deswegen die krassesten, weil wir es hinbekommen, genau die Ausgewogenheit zwischen ernstem und viel und gutem Spiel und trotzdem auch mal ein bisschen feiern, ohne dass wie früher der Ruf des alle Blauen sind besoffen noch zu haben. Ich finde, nehme das nämlich nicht so wahr. Das Blaue sind, wenn sie wollen, sind sie verlässlich. Wenn sie nicht verlässlich sind, dann nicht, weil sie OT besoffen sind, sondern weil sie verfickte Piraten sind. Ähm, Dann besonderer Shoutout an die Kraken und an die Blutwulfen, an die Sirenen, an die Irasoles, an die Grinding Moon, an die Nadel und Faden, an die Dolchcrew natürlich und Cutthroat. Eigentlich an alle. So, Blaues Lager ist krass. Und das werden wir auch 2022 wieder unter Beweis stellen. Es würde mich sehr freuen, daran teilnehmen zu können. Ja. Gut, dann bedanke ich mich, dass du dich bereitgestellt hast. Wie gesagt, es waren sehr schöne Antworten. Ich glaube, wird auch vielen Leuten nochmal so einfach zum Beispiel der Punkt so als Richter sein. Ne? Ich fälle manchmal auch ein Urteil, wo ich OT weiß, das ist eigentlich nicht gerecht, aber es fördert das Spiel. Es ist einfach auch so für andere Leute, vielleicht auch für Anfänger so, ich muss nicht immer nur so ähm, gut oder böse sein, sondern ne, wie kann ich teilweise auch etwas machen, was vielleicht einfach nur das Spiel fördert. Das ist einfach ein interessanter Ansatz für viele Leute sicherlich. Und ja, super. Dann ne, hoffentlich wird es den Leuten gefallen haben. Mir hat es unglaublich gefallen. Vielen, vielen Dank. Ich danke dir, dass du das machst. Ja, Richtig cool. und dann würde ich sagen, wir sehen uns hoffentlich sehr bald und auch von mir Grüße an alle Blaulageristen da draußen. Zieht euch warm an dieses DF, weil ich habe Dinge vor. Ne? Bringt die Skier mit. Es wird Schnee geben. Ja. Hast du das gehört? Ich war eine der Teilnehmer, die 20, ja, es muss 2018 sein. Siehst du eine weitere Erinnerung aus 2012? Ich habe bei gefühlten 40 Grad im durstigen Dolch eine Schneeballschlacht gemacht. Was? Ja, die Dolch-Crew hatte so Eis, das irgendwie falsch gelagert wurde und sie deswegen nicht mehr ausschenken. Und dann haben sie Oh, wie das einfach so geil. aufgeschnitten und so uns klein gehackt und dann hatten wir auf einmal Schnee und dann haben wir so Schneebälle gemacht und ne, Oh, ich wie habe noch nie geil, eine ey. Schneeballschlacht gesehen, wo die Leute gesagt, ich stehe hier, treff mich, treff mich. Seif mich ein. Genau, seife mich ein und so. Einfach da habe ich gesagt, wow, das ist auch so, ne, welches Lager, wenn nicht das blaue Lager? Mitten im Hochsommer, ja, wir haben eine Schneeballschlacht gemacht, weil wir es können. Oh, herrlich. Ja, und auf solche Sachen freue ich mich einfach, auf totalen Wahnsinn und ganz am Ende einfach sitzen wir alle wieder am Lagerfeuer zusammen und erzählen uns die Geschichten. Das wird sehr Seemannsgarn. schön. Ja. Genau. Bis dann, meine Freunde.